Ciao zusammen und willkommen zurück zu Battlefield 1 Open Beta. Jawohl, heute wird wieder ein bisschen umgeballert. Das Mal bin ich jedoch nicht allein. Ich schaue, dass ein paar Kollegen auch werden um sind und mit denen das ein bisschen zocken, um das Gefühl von Team, ja, zu haben. Denn Battlefield ist ja wirklich mehr teambasiert und COD ist ja eher, also nicht eher, sondern COD kann man auch allein besser zocken. Battlefield ist auch dafür das weniger geeignet. Ich hoffe, dass ich da ein paar Kollegen jetzt gerade zusammenkriege, oder beziehungsweise dass sie gerade online sind. Und suche da mal einen Chat raus. Und was ihr währenddem auch jetzt, eigentlich nicht währenddem, sondern jetzt schon mal könnt machen, ist ein Daumen nach oben für das Video da lassen, wenn ihr ein weiteres Video von mir wollt sehen von Battlefield 1 Open Beta. Ich hoffe, dass sie noch nicht vorbei ist. Also, smashen jetzt den Like-Button, damit ihr so schnell wie möglich seht und vielleicht doch noch ein Video kann machen, bevor die Beta da vorbei ist. Jetzt aber, fertig davon, gehen wir ab auf das Schlachtfeld. Los geht's! Ah, okay. Was hat da eine ähnliche Stimme, du? Ja. Das ist. Aber er tönt nur beschissen, also. Oh, komm, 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 komm. Zwei aufs Mal hinter. Haben ihnen den Rücken geschossen. Multi-Kill. Und nein, ich schiess drüber. Jetzt ah, weg, Hanna. Jetzt ist er weggesniped. Hey. Hey, der kann nix. Oh, jetzt hat er geholfen, hey. Jetzt hat er geholfen, Jürg. Eben, gerade weil er. In dem Fall, weißt du, Ja, eben, gerade will er sagen, der kann nix, hey, oder der ist hure schnell gestorben. Merci in dem Fall. Genommen. Fixer auf dem Ross, habe ich dich. So, dann bin ich mal auf dem Ross da. Kannst du mit dem Dreieck kannst du Schwert rausnehmen. Okay, jawohl, da, schau an. We are losing objective Charlie. Und kann ich da wie beim Schiessen einfach R2 drücken? Ja. Oder R3. Jawohl, geschlitzt, Hanna. Das ist schon gerne im Chat. Oh, fuck. Hey, also mit mir fliegen müsst ihr nicht. Ich bin scheiße im Fliegen. Komm, hol mir den! Nein! Hol mir den! Hol mir den! Der Wichser! Ah, fuck, jetzt hat er mich vom Ross geholt, der Arsch. Zwei Wähler haben, aber der hat mich geholt, der Wichser. Hey, komm, ich treffe. Ich habe ihn! Jawohl, ich habe ihn! Wenn's zweite auf ihn geschossen. Komm jetzt. Hey, willst du mich verarschen? Jetzt aber. We have lost Ah, das ist mit dem objective Flammenwerfer. Scheiße, kommt einer mit dem Flammenwerfer, Junge. Mach warte. Raff Ja, dich komm, weg. Granate. Hey, Raff. Jetzt haben wir. Nein, aber er holt mich auch gerade. Oh, die sind alle dort hinten wieder. Enemy Hit. Jawohl. Du bist gerade an einem vorbei, hast du, ne? Nein. Hast du, We have aber taken kann nicht. objective Freddy. Einer ist hinten links am Fels. Von dir, wenn du zur Führung anschaust, ist er links hinter dem Felsen. Hey, ich treffe gerade nicht mehr. Ich treffe ihn einmal. Treffe ihn kein zweites Mal. Treffe ihn auch kein drittes Mal. Einer kommt von hinten rechts. Achtung, We are losing objective irgendetwas schießt von da. Ein Panzer. Fuck. Hä? Ich wollte das Ross nicht. Wie wenig weit oder wie weit geht die Scheißwaffe? Nein! Das kann's nicht sein! Ich laufe über die ganze scheiß Map, hey. Die ganze Map ist zu dir gelaufen, dann in die Stadt rein. Gesehen einen, will ihn verfolgen und was passiert? Und ein Panzer und knallt mich von hinten gerade ab. We have lost objective Butter. Oh, jetzt habe ich. Da. Und Pam! Jawohl! Direkt aus dem Laufen! Ey. Peng! Peng! Da! Hat dreimal haben wir müssen schlagen. Dreimal! Das sind jenste! We have lost Das sind objective jenste George. gefahren. Und ich treffe keinen, oder was? Da. Jetzt, Hit. Jawohl, Hanna. Jetzt. Ja, jawohl, ein. Hey, du, mit dem Sniper, du triffst sie einmal. Und nachher, weißt du, stehen sie auf und säckeln weg. Nein, du musst eben Du schaffst es gar nicht, mit einem Schuss sie zu holen, wenn es nicht ein Head ist. Nein, das nicht. Aber manchmal werden sie nachher gekillt und du kommst gleich den Kill über. Ja, genau, das ist auch jetzt auch passiert. Der vom Ross. Auf dem Ross. Ah. Bam! Jetzt, jawohl! Ich habe ihn voll verwütscht. Er ist am Reiten gesehen, weil er hinter ihm. Und ich habe ihn voll weggesnipert. Das Kalt habe ich einfach hinter ihm gegangen. Ah, schau, da ist einer am Laufen. Oh, peng! Jawohl! Headshot! Das ist das Geilste. Das ist, finde ich, so geil, wenn du einen im Lauf wegsnipern kannst. Da, stirb mal. Ich sehe jenste und ich treffe einfach keinen. Mich hat einer geschlitzt. Jawohl. Oh, von links oder von rechts? Links. Fuck, und ich habe da gerade einen im Visier. Ich schiesse komplett für daneben. Komplett daneben. Hey. Da. Hast du nicht? Ja, ich habe durch das Fenster geholt, einen. Ich muss noch schauen, ob noch mal einer oben drin ist. Da muss man laufen. Nein, keiner mehr. Hanna. Ich habe noch einmal abgeschossen und habe nicht mehr Killhilfe bekommen. Das ist ein Scherz. Ich glaube, vielleicht war so ein anderer gewesen. Nein. Nicht da, mein Junge, nicht da, hey. Da ist nicht mehr einer. Nein! Nein! Er überlebt mit 11! Nein! Ich laufe genau aus einer Tür raus, wo zwei sind, hey. Ja, aber weißt du, es ist. Nein, komm! Du laufst und laufst und dann kommt einer von genau dem von hinten. Also, sorry. Aktuell muss ich sagen, auch wenn es geil aussieht und alles und es vielleicht auch an mir liegt, weil ich immer wieder verrecke, muss ich aber gleich sagen, COD ist geiler. Jawohl. Da, da. Und ich starte, hey, und habe direkt einen Gegner. Zack, kann ich die. Jawohl, habe ich die. Der muss. Er bleibt einfach stehen, bewegt sich kein Meter. Er hat das Gefühl, dass er den mich holen kann. Der Kill hat jetzt die Episode beendet. Ich hoffe, es hat euch gefallen, auch wenn es nicht Rush war, sondern Conquest. Denn meine Kollegen haben das unbedingt zocken, also habe ich mich da bügen müssen. Aber trotzdem ist ein geiles Video geworden und zeigen mir doch das mit einem Daumen nach oben, wenn es euch auch gefallen hat. Ich danke euch nochmal herzlich fürs Zuschauen und wünsche euch somit einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Alle Verkleidungen, aber egal auch, wir sind wieder komplett am Start und ich sehe wieder eine sexy Dame mit mir, die da richtig in die Taste wird hauen. Und da haben wir das Anspiel. Zum Glück hat das auch geklappt, weil ich weiß.